Shell FuelSafe Diesel wurde entwickelt, um Wasser besser vom Kraftstoff trennen zu können. Dadurch kann Wasser einfacher aus den Lagertanks entfernt werden. Gute Pflege hilft, Kraftstofflagertanks frei von Wasser zu halten. Trotzdem kann Feuchtigkeit aufgrund von Kondenswasser, Regen, Schnee und oder Eis eindringen. Wenn Diesel und Wasser im Tank vermischt werden, kann der Dieselkraftstoff danach Feuchtigkeit in Form fein verteilter Tropfen enthalten. Dieser feuchte Kraftstoff hat ein trübes Erscheinungsbild und Wasser kann so in das Kraftstoffsystem eines Fahrzeugs gelangen. Wenn Wasser für längere Zeit in den Tanks des Kunden bleibt, kann es aufgrund von Rost und mikrobiellem Wachstum zu Problemen beim Tanken und zur Verstopfung von Filtern kommen. Shell FuelSafe Diesel enthält eine spezielle Komponente. Dehacer ermöglicht eine bessere Wasserabtrennung. Dieser Zeitrafferfilm veranschaulicht, was die Dehacer-Komponente im Shell FuelSafe Diesel bewirkt. Im Vergleich dazu Diesel, der ohne spezielle Wirkstoffe trüb bleibt. Shell FuelSafe Diesel sorgt dafür, dass sich die fein verteilten Wassertropfen miteinander verbinden und in einer separaten Phase am Tankboden absetzen, die dann entfernt werden kann. Dies ermöglicht einen klaren, trockenen Kraftstoff und es wird verhindert, dass trüber, feuchter Kraftstoff in das Kraftstoffsystem des Kunden gelangt. Shell FuelSafe Diesel wurde entwickelt, um Wasser besser vom Kraftstoff trennen zu können. Dadurch kann Wasser einfacher aus den Lagertanks entfernt werden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017